Cleaner Beseitigen Sie Grobschmutz durch Kehren oder Saugen. Mischungsverhältnis und Anwendungshinweise entnehmen Sie bitte immer den Angaben auf dem Flaschenetikett. Tragen Sie die Reinigungslösung mit einem Wischmob nebelfeucht auf. Vermeiden Sie stehende Nässe sowie Tropfen und Eimerränder. Lassen Sie die Reinigungslösung nicht antrocknen. Arbeiten Sie daher gegebenenfalls abschnittsweise. Behandeln Sie partiell hartnäckige Verschmutzungen nach einer Einwirkzeit von wenigen Minuten separat. Wischen Sie anschließend ganzflächig nebelfeucht nach. Nach der Reinigung kann, falls notwendig, wieder Freshen-Up aufgetragen werden. Dabei muss der Boden aber zuerst vollständig abgetrocknet sein. Nur so ist gewährleistet, dass das Freshen-Up in die Oberfläche und Fugen eindringen kann. Thilo – Böden der Natur Untertitelung des ZDF, 2020 Der Mutube